Das hier ist nicht der Eiffelturm in Paris. Okay, das war ziemlich einfach. Das war der Tokyo Tower. Das hier ist aber auch nicht der Eiffelturm in Paris. In diesem Video ist alles ein bisschen verwirrend und nichts ist so, wie es auf den ersten Blick scheint. Wir spielen die GeoGuessr Map. This map will make you confused. Yalla, rein in die Map. Let's go. Okay, also, auf den ersten Blick sieht es natürlich aus wie der Typ aus Rio de Janeiro. Aber wahrscheinlich ist es nicht der Typ, oder? Was? Was? Warte mal. Was? Das sieht aus wie San Francisco und das ist Rio. Hä? Warte mal, okay. Scheiße, ich kann mich nicht mehr bewegen. Ne, oder doch, ich kann mich noch bewegen. Also, ganz, ganz komisch. Ganz, ganz komisch. Ja, das ist sicher nicht die Golden Gate Bridge, das ist sicher nicht in San Francisco. Also da sind wir uns jetzt sicher. Klar, die Kloßbrühe. Was ist das hier für ein Kleber? Was ist das hier für ein Aufkleber? Ich weiß es nicht, aber irgendwie kommt mir das so trotzdem ein bisschen europäisch mäßig vor. Irgendwie kommt mir das ein bisschen europäisch mäßig vor. Welche Sprache? Deus est amor, Dios es amor. Ich glaube, das ist einfach Latein und das bringt uns nix. Das bringt uns nix. Ich würde sagen Europa. Ich würde sagen Europa und ich habe den Fehler gemacht. Oh nee, ich habe den Fehler gemacht, in den Chat zu schauen. Oh nee, die Leute haben Lissabon geschrieben. Scheiße, ich habe in den Chat geschaut. Ach, Kacke. Egal, dann ist es wahrscheinlich Torre de Belém. Ich glaube, das müsste dann hier irgendwo sein. Oder nee. Hier. Cristo Rei. Das ist hier oben. Oh nee. Hier oben. 24 Meter daneben. Also ich wusste, ich hätte das nicht gewusst. Ich hätte das überhaupt nicht gewusst. Ich hätte keine Ahnung gehabt. Das hat mich übel verwirrt. Nächste Runde. Okay, wieder erster Blick Pisa. Aber wir schauen uns mal um und schauen mal, das ist safe nicht Pisa. Digga, es sieht aus nach USA. Irgendwo in den USA. Da oben sind Flaggen, aber kann man hier weg? Nee. Scheiße, ich kann hier nicht weg. Ich sag das irgendwo in den USA. Doch, du kleiner Pisser. Hey, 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 Chat. Ich glaub, ich sag, das ist irgendwo in den USA, aber es ist ganz, ganz weird. Ganz, ganz weird. Steht irgendwo was, was man lesen kann? No, I don't think so. Kann man nichts lesen. Einfach irgendwo in den USA. Ich gehe so ein bisschen in den Norden. Michigan, Wisconsin, dude. We're gonna go to Wisconsin, Milwaukee. It's in Lomira, mate. It's in Lomira, mate. And it's just here, mate. Fucking hell. 100, was? Oha! Es war 183 Kilometer daneben, 4304 Punkte. Sehr geil. In der Nähe von Chicago war das Ganze. Nicht schlecht. Nächste Runde? Nee. Nee. Okay, Frankreich. Erster Blick, Frankreich. Also ja, Frankreich halt Paris und hier nochmal der Arc de Triomphe. Aber ich glaub, ich weiß, wo das ist. Hier wieder Frankreich. Ich glaub, also ich denke zu wissen, dass das irgendwo in Las Vegas ist. So, dass es auch einen Eiffelturm in Las Vegas gibt. Ich weiß, dass es auch einen in Tokio gibt. Aber ich glaub, das ist in Las Vegas. Auch wegen den Autos her. Es gibt fast nur Prius. Also nur Ami-Autos so. Das ist auch ein typisches Ami-Auto. Ah, und hier steht auch. Hier steht auch Nevada. Nevada. Das heißt für mich, wir sind in Las Vegas. Das ist für mich, wir sind in Las Vegas. Das heißt hier Nevada, Las Vegas. Aber wo ist die Scheiße? Downtown Las Vegas, MGM Grand. Das ist wahrscheinlich schon im Zentrum, oder? The Mirage. Also okay, dann gehen wir halt einfach ins Zentrum rein. Ihr habt keine Geduld, okay. Ich versteh's, ich versteh's. Ihr habt keine Geduld, wir gehen einfach hier rein. Zack. 2,5 Kilometer daneben. Nee, es war wirklich hier. Paris, Las Vegas. Oh, Digga, hallo. Ich hab safe übersehen. Ich hab safe übersehen. So dumm. Okay. Ah, Digga. Ja, aber das ist einfach. Weil hier hinten ist wieder dieser Christus-Dude. Und hier ist wieder diese Brücke, die aussieht wie die Golden Gate Bridge. Ist aber nicht die Golden Gate Bridge, sondern wir sind in Lissabon. Natürlich, das wissen wir jetzt, weil wir es schon vorhin hatten. Dann sind wir hier. Hier ist dieser Santuario de Cristo Rey. Und dann sind wir hier irgendwo. Aber jetzt, warte mal, jetzt kommt der Sherlock Milo. Sherlock Milo ist wieder am Investigaten. Diese Ecke hier, die ist... Wir sind nicht ganz bei dieser Ecke. Das heißt, ich würd sagen, wir sind so Hier mäßig, auf dieser Seite und Abfahrt, wir gehen rein. Woo! 5000 Punkte! Das ist es doch, es ist wichtig und richtig, Digga, aktiv. Also, weiter geht's. Okay. Wieder erster Blick Indien, Taj Mahal. Aber weil diese Map mich confusen will, mich verwirren will, ist es safe nicht der Taj Mahal. Aber die Leute sehen indisch aus. Ja, moin, Digga. Das ist einfach ein Haus von irgendeinem Typen, Digga. Da wohnt einfach jemand, Digga. Einfach so ein Scheich. Einfach so ein indischer Scheich, Digga. Ja, moin. Das ist so eine richtige Feier hier. Einfach so ein indischer Scheich, Digga. Und hier ist noch eine Verpackung von ein paar Chips. Einfach nachgebaut, Digga. Stellt euch vor, Abdul macht einfach so ein Taj Mahal. Wer ist er denn? Digga, er ist indischer Jeff Bezos und er ist indischer Elon Musk. So ein Ding ist das nämlich. Ich gehe einfach irgendwo in Indien. Ich werde wahrscheinlich, oder nee, ich gehe in die Emiraten. Ich gehe in die Emiraten und zwar ein bisschen außerhalb. Und zwar einfach ganz entspannt hier so in ein Quartier, so ein reicher Emiraten-Typ hat sich sicher sowas gegönnt. Auf ganz entspannt und zwar hier. Boots, Alter! Ey, es war in Bangladesch. Ey, Mann. 19.500 Punkte? Das ist nicht schlecht, oder? Es folgen ein paar 20 Sekunden Deutschlandrunden. Das müsste man kennen. Galeria Kaufhof? Irgendwo im Zentrum. Im Zentrum von der Stadt. Das könnte ganz, ganz, ganz übel werden. Ah, 10 Sekunden. Scheiße, ich muss ein bisschen. Blue Man Group. Nein, ich weiß es nicht. Ich sag Cologne. Nee, falsch. Düsseldorf. Es war in der Nähe. Es war in Wuppertal. Oh mein Gott, Digga. Berlin. Safe Berlin. Prenzlauer Berg. Pankow. Die Straße geht von West nach Prenzlauer Berg, Prenzlauer Berg, Prenzlauer Berg, Prenzlauer Berg. Pankow, Pankow. Ich sag dir, wir sind hier irgendwo. Hier. Oh mein Gott, 7 Kilometer daneben. Ah, aber es war ein bisschen weit daneben. Mann, Mann, Mann. Nicht schlecht. Das da? Herkules Transporte. Harles Fee. Oh mein Gott. 9 Sekunden. Günther. Ich sag wieder. Ich sag Leipzig. Oh mein Gott, Digga. Es war in Leipzig. Es war einfach mitten in Leipzig. Hey, Baby. 2,3 Kilometer daneben. Ich mach noch eine. Ich mach noch eine. Das ist. Wo ist das? Wo ist das? Wo ist das, Digga? Wo ist das? Komm, gönn doch was. Hier steht doch irgendwas dran. Partner für uns alle? Nee. Doch. Hamburg, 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 außerhalb von Hamburg irgendwo. Und hier noch eine Runde, in der ich extrem bekannte Orte in 20 Sekunden erraten muss. Jetzt. Oval, jetzt wieder. Weißes Haus. Weißes Haus, ganz klare Situation. Weißes Haus, ganz klare Situation. The White House. Und wir sind hier. Bam. 7 Meter daneben. Huge. New York, ich habe verloren, weil ich weiß nicht, wo das ist in New York. Ich sage einfach New York und gehe einfach irgendwo Lower Manhattan. Und hier, ist falsch. 1,1 Kilometer, zählen wir trotzdem. Paris, Paris, Tour d'Eiffel, Eiffel Tower, Eiffel Tower, Eiffel Tower, Eiffel Tower. Eiffel, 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 Eiffel Tower. Und dann hier, zack. 30 Meter daneben zählen wir. Stonehenge, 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 Stonehenge in Salisbury, Stonehenge. Und wir sind hier, bam, und wir sind 23 Meter daneben, das zählen wir. Und wir sind neben dem Big Ben, das zählen wir auch. Das ist geil, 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 geil. Big Ben ist hier, Big Ben ist hier und wir sind neben ihm, das ist hier und wir sind 35 Meter daneben. Let's go. Ja, wir haben 4 Punkte verloren in New York, aber ey, Digga, immerhin nicht schlecht.